Das Wochenende beginnt gebietsweise mit Nebel, aber ab Mittag ist es sonnig und wir haben blauen Himmel. Die Werte liegen zwischen minus 7 und minus 3 Grad, in der Nacht wird es dann bewölkt. Daher werden die Sterne kaum zu sehen sein, die Temperaturen liegen bei minus 5 Grad. Am Sonntag scheint die Sonne den ganzen Tag, doch es bleibt kalt bei Tiefstemperaturen von minus 6 Grad. Die neue Woche beginnt mit Sonnenschein, jedoch werden über den Tag verteilt Regenschauer auftreten. Das Quecksilber steigt von minus 2 auf plus 1 Grad, der Dienstag kommt mit Schnee daher, am Nachmittag wird es dann freundlicher und die Sonne tritt bei minus 4 bis plus 1 Grad auf.